glaab, wenn ich mich so weiter erinnert, dann rückt uns jetzt gleich a Helikopter auf die Pelle. Glaub ich. Du gehörst mir. Ich nehme dich auseinander. Du bist tot. Ja, erwünscht hammer net do erinnert. Und ich glaub, gleich wieder tot. Wo war denn der? Ach, da is er doch schon. Und was treibt der? Ja, gleich sammer im Arsch. Gibt's denn ko Medikit? Das hätt mer nämlich jetzt bitter nötig. Was gibt's denn da herum? Oh, Medikit. Hast du was gesehen? Gleich wieder in Deckung. Irgendwie. Jetzt hat. So. Und ich glaub, der hat uns neue Freunde gebracht, der Helikopter. Was war das? Hallo? Gibt's da unten welche? Net so wirklich, die werden alle da oben irgendwo sei. Ja, wie schaut's denn aus, wenn mer en Warnschuss abgeben? Schnapp ihn! Was war das? Was zur Hölle? Was is denn das da? Sollte Rauchgranaten sei. Oder Blendgranaten. Und da schleicht noch einer rum, den mer vorher irgendwo mal mit dem Fernglasl entdeckt haben. Da war er doch, der Herr. Da haben mer noch ein Medikit, also falls mer noch einen brauchen. Hä, wo is denn der jetzt hin? War das der? Okay, jetzt glaub ich, hätt mer erst einmal alle erledigt. Und jetzt werden mer mal zu der Zielmarkierung gehen. Können mer da um? Da haben mer noch ein Medikit, aber keine Westen. Da hätt mer MG. Hey, du! Oh oh. Wow, die sind irre. Und bewerfen uns mit Granaten. So, jetzt dürfte das aber der letzte gewesen sein. Und jetzt gehen mer mal da hinten rein. Wir haben da ein Problem. Sie haben anscheinend die Türen zum Kommunikationszentrum verschlossen. Das ist nicht gut. Was zur Hölle machen wir jetzt? Warten Sie. Ich werde versuchen, das Schloss von hier aus zu überbrücken. Warten Sie. Der hat vielleicht Nerven. So, da haben mer Sie wurden entdeckt. Ich orte einige Luftziele, die sich Ihnen nähern. Ein Raketenwerfer. Das sind ja gute Neuigkeiten. Ach, wir kriegen Besuch? Ja, was mach ich denn jetzt? Jetzt bricht die Panik aus. müssen unbedingt in Deckung gehn. Wer beschießt uns denn? Ja, wollen die uns jetzt verarschen? Wo war eigentlich das Medikit? Da rum irgendwo. Oh, ein Hubschrauber. Ich glaub, da unten sind wir noch am sichersten. Hey! War da nicht was? Ach du Scheiße, der bringt uns noch mehr. Doyle, von mir aus können wir. Geduld, ich arbeite dran. Der bringt uns noch mehr Freunde. Da haben wir nochmal Glück gehabt. Ja, ja, jetzt nimmer. Ja, das ist wieder so ein Speicherpunkt, wo es ganz eng wird. Wir haben ein Problem. Sie haben anscheinend die Türen zum Kommunikationszentrum verschlossen. Das ist nicht gut. Was zur Hölle machen wir jetzt? Warten Sie. Ich werde versuchen, das Schloss von hier aus zu überbrücken. Warten Sie. Der hat vielleicht Nerven. So, wir müssen sofort in Deckung. Sie wurden entdeckt. Ich orte einige Luftziele, die sich Ihnen nähern. Sie scheinen von Norden her zu kommen. Das sind ja gute Neuigkeiten. Ja, übrigens muss ich ja beim Ladebildschirm immer Aufnahme Stopp drücken, weil mir sonst das Spiel abstürzt. Wegen Fraps, warum auch immer. Hab ich aber, mein ich, schon mal erwähnt. Aber das ist eh nicht so tragisch. So spannend ist ja der Ladebildschirm jetzt auch nicht. Pass auf, wo sind die gekommen? Ich glaub, von da hinten. Werden wir von Artillerie beschossen oder ist es der Hubschrauber? Hey! Doyle, von mir aus können wir. Geduld, ich arbeite dran. Ja, getroffen haben wir irgendwas. Was ist denn das da? Das war's. Das Sicherheitssystem ist geknackt. Schnell, Jack, ins Gebäude. Wie jetzt schnell ins Gebäude? Wir sind unter Beschuss. Ja. Ja, ich glaub, wird noch was Längers. Wir haben da ein Problem. Sie haben anscheinend die Türen zum Kommunikationszentrum verschlossen. Das ist nicht gut. Was zur Hölle machen wir jetzt? Warten Sie. Ich werde versuchen, das Schloss von hier aus zu überbrücken. Warten Sie. Ach, da schau her. Der hat vielleicht Nerven. Da schau her, da haben wir e Westen unten drin, nicht? Entdeckt. Ich orte einige Luftziele, die sich Ihnen nähern. Sie scheinen von Norden her zu kommen. Das sind ja gute Neuigkeiten. Oh, da sind wir mitten in der... In der Scheiße. Wir bleiben am besten da unten drin, nicht? Da sind wir nämlich näher am Ausgang. Und da passiert uns auch nix. War's das? Au, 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 au. Ja, vielleicht nicht so spannend, wenn wir uns da verstecken, aber hilft jetzt im Moment nicht. Ach, da ist noch einer. Doll, von mir aus können wir. Geduld, ich arbeite dran. Ja, das wird natürlich ganz lustig jetzt. Können wir den Heckenschützen noch schießen? Oder den Bordschützen? Können wir. So, der hat einen Abgang gemacht. Das war's. Das Sicherheitssystem ist geknackt. Schnell, Jack, ins Gebäude. Gut. Die Beta-Versuchsreihe scheint vielversprechender zu verlaufen, als ich es erwartet hatte. Die Versuchsobjekte zeigen überlegene Fähigkeiten, sind ansonsten aber etwas instabil. Ich fürchte, dass wir sie nur schwer kontrollieren können. In der Hoffnung, dass die Versuchsobjekte eine Affinität zu mir entwickeln, habe ich Teile meiner eigenen DNS als Trägersubstanz verwendet. So wird es mir vielleicht gelingen, sie besser zu kontrollieren. Die nächste Testreihe kann in Kürze beginnen. Das Kommunikationszentrum wird von einem Gasgenerator mit Energie versorgt. Bringen Sie eine Sprengladung daran an und der ganze Laden fliegt in die Luft. Eine Sprengladung, ah, natürlich. Zum Glück habe ich zu Hause ein paar eingepackt. Die Söldner benutzen Sprengladungen, um Teile der Insel zu roden. Wenn Sie sich da gut umsehen, werden Sie sicher eine finden. Gut, wir sollen eine Sprengladung suchen. Und eine Schlüsselkarte haben wir grad gefunden. Ah, wie jetzt? Jetzt. So, Sprengladung haben wir, Muni haben wir, Medikit haben wir und eine Westen haben wir. Sehr fein. Und jetzt können wir irgendwas in die Luft sprengen. Finden Sie einen Sprengsatz und setzen Sie ihn in der Nähe des Gasgenerators. So, jetzt müssen wir natürlich grad noch den Gasgenerator finden. Ist es der da? Na, oder? Ist es der? Haben wir da noch irgendwelche Gegner? Ach, das schaut aus wie ein Gasgenerator. Das schaut ganz gut aus. So. Verschwinden Sie, los! Verschwinden Sie, wohin denn? Da außi? Ah, das schaffen wir doch nie.